Herzlich Willkommen zu Deiner Zellerleuchtung für zeitlose Schönheit, verjüngte Ausstrahlung und Regeneration all Deiner Körperzellen. Lege Dich dazu entspannt auf Deinen Rücken, die Arme liegen neben Deinem Körper. Deine Beine sind gestreckt und Deine Fußspitzen zeigen nach außen. Schließe sanft Deine Augen. Lass Deinen Atem ganz natürlich fließen und komm ganz in Ruhe. Bei Dir an. Fühle, wie Dein Körper sein Gewicht an die Unterlage, auf der er liegt, abgibt. Spüre, wie eine wohlige Schwere sich ausbreitet. Die Gedanken langsam zur Ruhe kommen. Lasse sie vorbeiziehen. Halte sie nicht fest. Und finde Dich noch einmal ein. In Deinem natürlichen Fluss Deines Atems. Visualisiere vor Deinem geistigen Auge eine leuchtend, strahlend, weiße Kugel aus Licht. Spüre, wie diese göttliche weiße Lichtkugel sich sanft zu Dir hinabseckt. Sie ergießt nun ihr Licht in Deine Energiekörper hinein. Das göttliche weiße Licht dehnt sich nun aus, weit aus, in all Deine Energiekörper hinein. Über Deine Chakren, Deine Lebensenergiezentren, trink nun das weiße, göttliche, reine Licht in Deinen Körper. Und Deine Körperzellen ein. Es durchflutet jede einzelne Deiner Körperzellen. Voller Freude übernehmen Sie über das göttliche Licht wieder die Kommunikation untereinander. Und die Kommunikation mit dem göttlichen Informationsfeld. Nun bringen wir in Dein Bewusstsein die göttliche Liebe hinein. Automatisch spürst Du wieder die Resonanzschwingung Deiner Seele. Auf all Deinen Daseinsebenen spürst Du die Rückverbindung zur göttlichen Quelle. Dein Sein entspannt. Frieden, Liebe, Dankbarkeit und Vertrauen breiten sich aus. Du bist verbunden mit dem Strom der göttlichen Liebe und dem Strom der Perfektion des göttlichen Lichtes. Genieße, solange Du magst, diese Lichtdusche. Wenn Du nachher Deine Augen öffnen möchtest, wirst Du Dich erholt, erfrischt, vitalisiert, verjüngt vorfinden. Je häufiger Du diese Meditation der Zellerleuchtung machst, umso tiefgreifender kann sie für Dich wirksam sein. Ich bedanke mich von Herzen für Dein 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 Sein. Ich bedanke mich von Herzen.